Hallo, willkommen auf der Schwarzwaldwerft. Und zwar habe ich heute mal ein Unboxing vor von einem Arbeitsgerät, wo, denke ich mal, jeden Modellbauer erfreut. Und zwar ist das ein Weihnachtsgeschenk. Von wem sage ich nicht. Schauen wir mal in die Geschichte rein hier. Fangen wir mal an mit, ich drehe euch mal um ein bisschen. Das war ein Dremel. In der Akku-Version. Schauen wir uns mal an, was da so alles drin ist. Wenn ich wüsste, wie die Kiste aufgeht, ja. Zwar habe ich mir dieses Gerät besorgt, oder besorgen lassen, besser gesagt, aus dem einen Grund, weil ich ja auch mit der Schnitzerei ein bisschen anfangen möchte. Hier hätten wir schon mal das Ladegerät und einen Aufsatz, für was der da ist, weiß ich noch nicht. Mal gucken, ob der überhaupt Saft hat. Packen wir mal das Kabel aus, den Draht kann ich gleich mal aufheben, den brauchen wir immer. So, weiter geht's. Gebrauchsanleitung, natürlich wieder in sämtlichen Sprachen. Ach ja, bis 33.000 Umdrehungen, da lasst sich doch mal was mitmachen. Wo ist Deutsch? 27. Ja gut, da ist alles beschrieben. Mit sämtlichen Zusätzen, was es gibt, Winkelaufsätze und sonstigen Klimbim. Kommen wir zum eigentlichen Gerät. So sieht es aus. Ich denke, dass es noch nicht geladen ist, also werden wir das wahrscheinlich gar nicht groß ausprobieren können. Oder vielleicht doch. Tatsächlich. Akkustufen sind voll. 2 Stück. Also das ist mal zum Geräuschpegel. Das ist auch nicht schwer, das ist leicht handlich in der Hand. Also die Version finde ich mal nicht schlecht. Was ist das da oben für ein Knopf? Das weiß ich noch nicht. Ah, eine Leuchte. Auch gut. Ja, das Ding hat maximal 35.000 Umdrehungen. 3,2 mm Durchmesser. Mit Bügel, wenn man es an die Hose hängen will oder um den Hals. Dieser Knopf müsste sein zum Wechseln. Ja, das ist eine Arretierung, da kriege ich das runtergedreht, aber demnächst gleich näher. Schauen wir mal weiter, was noch alles so in der Küche hat. Leer. Okay, die kann ich brauchen. Da ist eine kleine Kiste mit diversen. Wenn das auch wieder aufgeht, oh, Backe, ist das verpackt wieder. Open. Mit wohldürftigen Kleinigkeiten. Einmal hat er hier mal dabei einen Schlüssel
Das ist für die Einsätze wechseln. Probieren wir das gleich mal aus, indem wir den Schlüsselknopf hier drücken. Drücken wir drauf. Aha, er arretiert. Das geht runter. Einsätze sind jetzt bei diesem Dremel 8220 dabei. Zwei Schleifscheiben, denke ich mal, weil zum Trennen ist etwas dick. Dazu dieser Aufsatz, da ist vorne eine Schraube dran, die kann man runter machen. Machen wir doch gleich mal glatt. Da habe ich auch noch einen Schraubenzieher parat. Schauen wir mal, was es schneidet. Oder schleift. Moment, ich mache mal das Ladegerät auf die Seite. Und wie das einzusetzen ist. Gut, ich denke mal, das wird nicht mehr festgemacht. Ich nehme mal an, das ist zum Einsetzen hier rein. Ah, jetzt, okay. So geht die Geschichte. So. So. Festziehen. Ist da nur ein Kopf dabei, das wäre jetzt aber nicht so schlimm. Er arretiert. Lampe an. Jetzt schauen wir uns mal an, was er schneidet. Also da ich das Gerät ja eigentlich bloß für Holz eigentlich brauche und eigentlich diese Einsätze zum Schleifen für mich eigentlich gar nicht so interessant sind, legen wir das mal weg. Für was das Ding ist da, das weiß ich noch nicht. Dremel-Spezialisten könnten mir das wahrscheinlich sagen, für was dieser Aufsatz da ist. Außerdem muss ich mal nachlesen. Ach ja, jetzt schon ein Schutz ist das. Aber ich denke, den werden wir eigentlich auch gar nicht so brauchen. Ich zumindest nicht. Und jetzt schauen wir mal, was nehme ich denn da am besten? Ein Stück Holz. Ja gut, ganz so rabiat machen wir es jetzt nicht. Oder damit anzufangen hat. Das wäre jetzt die kleinste Stufe. 15.000. Ja gut, das ist glaube ich eher zum Schleifen gedacht, die Geschichte. Eigentlich habe ich mir das ganze Ding für was anderes gekauft. Aber das zeige ich euch noch. Machen wir mal das Licht aus. Also wie gesagt, Schleifsteine 2 Stück zum Schneiden ist das nicht geeignet. Dafür habe ich was anderes. Die legen wir mal hier rüber. Nochmal zum Schleifen 2 Aufsätze. So, dann habe ich mir eigentlich besorgt diese Geschichte noch. Da ist jetzt ziemlich mal alles drin, was man braucht. Hoffe ich doch mal. Keine Ahnung, machen wir das mal auf. Moment, da ist ein Kabelbinder dran, 2 Stück. Was natürlich auch gut wäre, für was das alles sein soll. Das wäre diese Geschichte. Also mit dem kann ich schon ein bisschen mehr anfangen. Schauen wir mal da rein kurz. Fangen wir das auch gleich mal aus. Ich will das eigentlich gar nicht so arg
geht eigentlich die Kiste hier rein. Ja. Das werden wir ein bisschen ummodifizieren hier. So. Schauen wir mal den Vergleich an. Ja gut, die sind etwas dünner, wenn man das sehen kann. 3 Stück. Den Kopf dazu. Und natürlich, jetzt muss ich aber auch erstmal schauen, wie das funktioniert. Schlüssel ist auch dabei. Da fehlt noch was. Ach ja. Okay, das ist mit reindrücken. Okay. Das war einmal diese Geschichte. Ich lasse es jetzt am besten mal so zu, wie es ist. Ich packe das jetzt eigentlich mal nur mal so aus zum Schauen. So. Dann haben wir diverse Schleifaufsätze zum Schrauben. Vielleicht an diesen Dingen, wo man nicht hinkommt, können wir das eigentlich nachher auch mal ausprobieren. Das ist zum Polieren. Weitere Schleifaufsätze mit Schlüssel. Jetzt habe ich das da rausgezogen, jetzt kriege ich es nicht mehr rein. So. Cut of Wheel Number 504. Aha. Das sind jetzt, das ist zum Beispiel das, was ich auch sehr gut finde, Trennscheiben. 36 Stück, kleine. Das war vielleicht mitunter auch ein Hauptgrund, warum ich die Geschichte hier gekauft habe. Mitunter, wohlgemerkt. Das ist 180er Schleifpapier und 240er. Das ist sehr gut. Wiederum Trennscheiben und verschiedene. Also ich muss euch das anders da zeigen. Viele diverse Schleifrollen, verschiedene. Polierpads, auch verschiedene. Das ist nicht schlecht, die Geschichte hier. Dann machen wir dieses zusammen. Dann habe ich mir zu dem Geschenk zusätzlich noch 3 Varianten gekauft. Einmal, es ging eigentlich um die Schnitzerei, das wollte ich euch eigentlich jetzt mal zeigen. Bohrköpfe verschiedene. Und das probieren wir gleich mal aus, wie das funktioniert. Und dafür ist eigentlich diese Box jetzt eigentlich gar nicht schlecht, wenn ich das nämlich alles aufschneide jetzt. Das ist gleich aufgeräumt. Schauen wir uns das mal an. Machen wir nachher mal den dicken, fetten gleich mal rein hier drüben. Die anderen räumen wir auch gleich mal weg. Dass die Geschichte hier seine Ordnung hat. Jeweils von dieser. Ich darf nicht so nah rangehen. Von diesen Kernköpfen. Es sind auch 3 da. Oder beziehungsweise der Verpackungseinheit.
Müll, das ist Müll, das ist Müll, das ist Müll. Dann machen wir den gleich mal auseinander. Wieder. Und heben den gut auf. Das mache ich am besten in die Schachtel hier rein. Was ich eigentlich probieren wollte. Das ist was ganz anderes. Und zwar an einem Objekt. Aber da gibt es dann ein Video später mehr. Und da kann ich auch diverse Sachen weiter benutzen. Von meinem Westfalia, wo ich da hatte. Also das war mir diese Geschichte. Also jetzt bin ich schon mal überzeugt, wie das funktioniert. Also von den Trennscheiben, da bin ich schon mal glücklich drum. Und die Aufsätze muss ich mal schauen, wie die am besten hauen, schneiden. Und die Ladestation, denke ich mal, wird auch funktionieren. Sie ist klein, handlich. Man sieht, wenn voll ist und leer. Jetzt machen wir mal diesen Aufsatz da rein, was der wegballert. Also wie gesagt reinstecken. Variatierungsknopf drücken, zuschrauben. Wenn ich jetzt den Schlüssel nicht eingepackt hätte, was ich denke ich mal nicht braucht. So, ich lege es mal leicht an. Ihr wisst doch, dass ich hier diese Geschichte hier mache. Mit dieser Heckgallion. Und mit dem Gerät habe ich eigentlich, obwohl ich es für die Schiffe auch brauche, das ist jetzt nicht so das Ding, das war eigentlich der hauptausschlagende Grund, warum ich das Ding gekauft habe. Jetzt gucken wir mal, ich habe hier so leichte Konturen, wie das wegballert, das Teil hier. Ah, das kann ich, jetzt habe ich verstanden. Das kann ich auch wegdrehen. Das ist die Frage. Licht geht weiter. Wie wird es geladen? Keine Ahnung. Durch den Kontakt von dem Metall, denke ich mal. Okay, lass mal. Und dann kann ich praktisch diesen hier draufschrauben. Da gibt es auch Winkelaufsätze, habe ich heute gesehen. Spritzschutz. Okay. Aber das ist für mich nicht so interessant. Jetzt schauen wir mal die Geschichte, machen wir das wieder so hin, wie es muss. Haben wir das verdrehen oder bleibt es dann da? Das kann ich so verdrehen. Okay. Gut. Jetzt gucken wir mal, ob das Ding was wegballert. Ich habe mir da leichte Linien angezeichnet. Dann machen wir die Drehzahl höher. Okay, ich muss sagen, es ist auch Buchenholz, von dem man abgesehen. Es geht eigentlich bloß um Feinheiten rauszuschleifen. Ich muss aufpassen. Also ich muss sagen, wenn ich jetzt das so angucke, aber langsam dreht sich das mitten ein.
In der Geschwindigkeit muss ich noch, was ich, wenn ich schneller mache. Zu schnell ist nicht in dem Fall, weil dann brennt das Holz. Also gut. Er wird auch nicht warm. Also meines Erachtens, ich drehe mal auch wieder eine Runde. Meines Erachtens kann man mit dem Ding da eigentlich schon geschehen hier. Und da er bloß 2 Balken hat, sieht, okay, stecken wir das mal rein jetzt. Oder zumindest mal den Akku, den ich sage. Und lade den. Also Fazit. Für das Geld und für die Vielseitigkeit denke ich mal, ist es in Ordnung. Und der Rest wird sich, glaube ich, mal rausstellen. Und das wird man ja im Laufe meiner Videos weitersehen, wie sich das Teil hier bewährt. Wie gesagt, ich denke mal, den Schutz hier, das ist vielleicht was, wenn man was mit Glas zu tun hat. Aber die haben da extra noch einen Glasschneider. Jetzt schauen wir mal, wie gesagt, ich lade das Ding hier. Und dann schauen wir mal am nächsten Sonntag oder irgendwann, werden wir das mal bearbeiten. Ich hoffe mal, dass das nicht so laut ist in dem Video. In diesem Sinne, tschüss aus dem Schwarzwald und schöne Grüße in die Welt. Ciao.